Ja, ihr seht schon, ich bin mal wieder dabei zu scheitern. Er ballert da hinten umeinander. Ich muss den Typen überlaufen. Im Nahkampf. Nur dann hätt ich eine Chance. Glaub ich zumindest. Der brennt, gell? Normale Pfeile, ha? Alter, in Deckung. Wenn der trifft. Er ballert. Nochmal gespeichert. Jetzt muss ich schnell sein. Reinlaufen und zuhauen. Ja gut. So schnell war ich doch nicht. Ja gut. Ganz neue Taktik. Jetzt lock ich ihn raus. Geh weiter. Ja, was jetzt? Kommt der? Ja, wo ist denn der? Zuerst ist er streitlustig und jetzt kommt er nicht. Ja, sag mal. Ich hab ihn ausgetrickst. Diese Sau. Da ist er. Hey, du hohe Arsch. Schnell in Deckung. Ich befürchte eine mordsschlechte Laune. Ja, Kumpel. Moment. Da steht er schon. Und gleich nochmal gespeichert. Jetzt hat's ihn. Jetzt ist er fällig. Hoffe ich zumindest. Wieder der Champion. Von Bakaresh. Ja, sag einmal. Ja, seht schon. Mit dem teils dämlichen Kampfsystem scheitern wir ständig. Moment. Deckung. Wir schaffen den Typen mit kurzen Hieben. Oder nicht? Weil er wie ein Blöder zuhaut. Moment, Kumpel. So, jetzt hätt mer's eh. War nicht schlecht, oder? Schau dir her, er wollt sich heilen. Diese Sau, die. Alter, fall um. Nein! Ich hab dich umgehaut. Ja, er ist eine harte Nuss, oder? Tät ich sagen. Mit mehr Geduld. Ja, dieses Hirn. Er haut immer dann zu, wenn ich meine Deckung aufmach. Ich muss warten, wenn er zuhaut. Und dann kontern. Au. Ja, mal schauen, was er tut. Jetzt schaut er blöd. Aufpassen. Mehr Konzentration. Boah, Hieb noch. So weit war ich schon mal. Leck das, jetzt dreht er durch. Jetzt nemm ich gleich den Bogen und erschießen. Jawohl, er liegt. Gott sei Dank. Braucht er Nachschlag? Net, oder? Es hat ja lang genug gedauert, gell? Aber es gehört einmal dazu, gell? Ein paar Mal zu verlieren. Ja, was möcht denn der da? Wollt ich grad mal ein bissel Licht herzaubern. Ja, so mal, bitte ein Boxer. Ein untoter Boxer. Na gut, weiter geht's. Jetzt hoff ich doch, es taucht nicht nochmal einer auf. Von diesen Hohepriestern. Ein Schlachtbeil. Was ist das wert? 10.000. Geil. Nemm ma mit. Das wird verkauft. Wer? Ein Skelett, ja gut. Mit dem kann ich leben. Das haben wir gleich. Weg das. Hallo. Ja, das weiß ich doch noch nicht. Ich werd narrisch. Ja, morgen kommen. Hey, Skelett. Einer kommt. Aber wer? Ja, schau mal, was da alles drin ist. Zwei Hohepriester noch. Oida. Ich befürchte, es wird noch hässlich da drinnen. Mal flüchten. Pass auf, erst einmal zaubern. Damit ich wieder was seh. Und wir haben noch zwei Hohepriester. Und die kommen gleichzeitig, oder wie? Der darf ihn. Gegen zwei hab ich meine keine Chance. Ja, die lauern da, oder wie? Ja, gut. Jetzt haben sie mich wieder mal erschossen. Diese Idioten. Ja, was tu ich jetzt? Gegen zwei Stück. Da hab ich nie eine Chance. da is er schon. Hey, wart emal. Jetzt, wenn er da stehen bleibt, kann ich da schießen. Oder? Geht das? Er schießt nämlich gegen die Mauer. Der nächste Bug. Oh, das is kein Bug mehr. Schnell weg da. Hätt ich gemeint, der bleibt da hängen an der Mauer. Oho. Alle zwei. Ja, um Gottes Willen. Mit zwei nemm ich's net auf. Er kommt. In Deckung. Da geh weiter. Du feiges Schwein, außer mit dir. Und jetzt kommen alle zwei. Ja, mir das wurscht, gell? Ich lock die Herrschaft noch um. Zu den Nomaden. Oh. Weiter, lauf. Eine ewige Rumplagerei, gell? Bin ich da unten? Ah, da sind sie schon. Er versucht sich zu heilen, schön. Jawohl. War nix mit Heilen. Jetzt hab ich einen erschossen. Hätt ich net gemeint. Kampfstab. Aber einer is weniger. Allerdings bleibt noch einer. Und der ist genauso lästig. Ja. So, so, mal, wo steht denn der? Das war ein Hinterhalt. Was für einer? Wie mach ich das? Mit dem Bogen, ha? Da muss ich allerdings schnell sein. Ja, weg das, dann hat er mich. Daher. Lass mich nachdenken. Jetzt, wenn ich vielleicht mein Flammenschwert nemm. Muss ich grad treffen. Alter, außi da. Was tut er? Ja, siehst schon. Chaotisch. Also so wie immer. Ja, das haben wir doch gescheit, die Sau. Zaubern. Weiter noch schöner. Zweikampf haben wir gesagt. Schau dir den an. Ja, gut. Eine fiese Sau. Durch und durch. Ja, pass auf. Diese Sau, der steht irgendwo da ums Eck. Da vorne is er, seht das? Au. Ja, wart einmal. Muss mal tanken. Er kann doch nicht warten, ha? Muss ich noch mal tanken. Ja, da drin hammer so wenig Platz zum Kämpfen. Das is das Problem. Wie greif ich den an? Stürmen. Nein! Da, die Waffe weg da. Da, da, da! Da, da! Jetzt kommt er wieder mit dieser Taktik. Dieser Arsch. Komm hier weg da. Schnell in Deckung. Wo is er denn? Was? Wo is er? Ja, gut. An die Wand gedroschen. Ich befürchte, mit dem Hohepriester hab ich meinen Meister gefunden. Eine furchtbar harte Nuss, gell? Jetzt, wenn ich den... Jetzt kommt der schon wieder. Ja, sag einmal. Jetzt wollt ich grad einmal meine Giftpfeile auspacken. Wow. Jetzt, wenn er grad nicht treffen tät. Oh, schön. Geht er nach hinten, der trifft. Diese Wildsau. Wow. Aber jetzt tät ich sagen, jetzt probier ich's noch einmal und dann hau ich eine Pause rein. Vielleicht such ich mir dann offline einen Lester zusammen. Dann hätt ich Unterstützung, gell? Wo is der? Da trifft er nicht. Hier war nicht. Aber ich treff ihn am Arm schön. Immer wenn er schießt. Geht schon, oder? Jetzt geh weiter. Ein Treffer. Heut arbeit ich mit allen Mitteln, gell? War nix. Pass mal auf, speichern. Und jetzt überlaufen. Ja, das kannst du vergessen, Kumpel. Ja, da schlagt er mich. Ja, Kruzifix. Jetzt geh weiter, du blöder Hohepriester. Der muss doch mal umfallen, oder? Oder täusch ich mich da? Mit mehr Geduld. Die hab ich nie. Ja, diesen Wahnsinnigen, ne? Ja, das waren zwei gute Treffer. Aufpassen. Nochmal zwei gute. Einen gescheiten noch. Jawohl. Jetzt hat er auf der Kutten gehaut. Oida. Wird eh Zeit. Wart amal. Jetzt brauch ich wieder mal e Licht. Oh Mann, ich seh nix. So, Mann, ich seh die nächsten 10 untoten Hohepriester nik. Ich hoff's amal nik. Ich hoff, es waren die letzten. So, Mann, ich krieg die Krise. Wer? Skelett, ja gut. Mit denen kann ich leben. Okay, weiter, du Hamperer. Bin ich schon zu lang in dem Tempel drin. Dann komm ich raus. Ja, komm, lass mich vorbei. Au. In die Rippen gestochen. Was is jetzt? Jetzt is wieder mal alles, oder wie? Adanos Robe. Wow. Was is die wert? 150.000. Na gut, ich hab's. Aussi. Bevor mich noch der Schlag trifft. Alter, diese untoten Hohepriester, gell? Die sind ja schlimmer als der Schläfer. Da mein ich, waren mir die untoten Drachen noch lieber aus Gothic 2. Jetzt muss ich, oh Gott. Is das hell da draußen. Jetzt muss ich zurück zu Saturas. Glaub ich zumindest. Wenn er mag, kann er mir die Robe abkaufen. Ich brauch's nämlich nik. Ich bin ein Krieger, kein Zauberer. Und da is leider kein Wasser rausgekommen, gell? Saturas, ich hab deine Robe. Ja, da is er. Ich hab das Artefakt gefunden. Du hast es mal wieder geschafft. Wie? Dann bring jetzt das Artefakt in Sicherheit. Und was habt ihr jetzt vor? Was wohl? Dein Ausflug in den Tempel hat mehr Unheil angerichtet, als ich befürchtet habe. Irgendjemand muss sich darum kümmern, dass hier aufgeräumt wird. Und das werde ich wohl sein. Aufgeräumt, das hab ich schon gemacht. Da lebt keiner mehr. Was möcht er? Die Robe soll ich in Sicherheit bringen. Ja, wohin? Erkunde die Ruinen. Viertel der Priester. Was sagt er? Ach so, da oben. Na gut. Gut, das brauch ich nimmer. Das Rätsel haben wir schon gelöst. Aber der Ruf bei den Assassinen. Ich weiß nicht. Hau jetzt eine Pause rein, oder? Tät ich sagen. Und beim nächsten Mal könnt ma dann mal aufbrechen nach Mora Sul. Also da oben in die Festung. Pass mal auf. Jetzt schau ich noch schnell zum Myxir. Und dann gibt's eine Pause. Wo war er? Kannst du mir etwas beibringen? Ja, es ist mir gelungen, einige Zauberformeln zu entziffern. Wenn du willst, bringe ich sie dir bei. Nein, die brauch ich nicht. Ich bin doch ein Krieger. Schon ein paar Mal gesagt. Jetzt werd ich mich auf jeden Fall da hinstellen und Pause einhauen. Und beim nächsten Mal geht's genau dann da weiter. Bis dann und Servus.